Herzlich willkommen zu einem kleinen Rückblick 2024. Auf was könnt ihr euch freuen? Geile Natur, geile Sonnenuntergänge und natürlich die schönen Abende beim Lagerfeuer. Ich hoffe, ihr habt genauso viel Bock wie ich. Dann wünsche ich euch viel Spaß mit diesem Video. Ja, bevor ich es vergesse, es wird natürlich auch Fisch geben. Also bleibt dran, viel Spaß. Ja, wie kommst du am besten nach Schweden? Es gibt natürlich mehrere Möglichkeiten. Du kannst über den Seeweg nach Schweden fahren, mit einer schönen Fähre, so wie hier. Oder du kannst natürlich auch mit dem Auto komplett durchfahren, mit einer kleinen Mini-Fähre im Puttgarden, danach über die Öresundbrücke. Welche für euch die beste ist, das müsst ihr für euch selbst herausfinden. So, dann schnell runter vom Schiff und ich nehme euch mit an die Westküste Richtung Bohuslän, schön zwischen den Scheren. Viel Spaß! In the darkest night, no stars in sight. Hope is the light, a guiding star. Through the storms and through the rain, hope will rise and ease the pain. When the world feels cold, a frozen heart, keep the flame inside, don't fall apart. Every shadow, every fear, hope will shine and bring us near. Hope will rise, lift us high, through the clouds, through the sky. Hold on tight, never let go. Hope will rise and overflow. In the hardest times when dreams are lost, find the strength no matter the cost. Through the tears and through the doubt, hope will always find a route. When you feel alone, just close your eyes. See the light beyond the lies. Feel the warmth within your soul. Hope will come and make you whole. Hope will rise, lift us high, through the clouds, through the sky. Hold on tight. Und weiter geht es der Westküste Richtung Norden, vorbei an Fjällbacka nach Daftö. Das Angeln an der Küste oder in den Fjorden ist kostenlos. Einfach Angel auspacken, loslegen, keine Erlaubniskarte. Super easy. Wir lassen Daftö hinter uns und ziehen weiter in den Norden. Immer schön an der Küste entlang, zwischen den Scheren. Schaut euch diese Landschaft an, ein absoluter Traum. Ach Menno, ich habe ja Fjällbacka total vergessen. Das kommt natürlich noch vor Daftö. Wir müssen noch mal ganz kurz schnell zurückfahren. Bitte verzeiht mir.
So, jetzt verlassen wir so ein bisschen diesen westlichen Teil und fahren mehr rüber in den Osten, kratzen links an den Bennern vorbei, Richtung dem See Iweg. Hallo ihr Lieben. Ich sitze hier am frühen Morgen, genieße das geile Wetter und versuche zu angeln. Ententeich, warmes Wetter, Fische springen ohne Ende, als wenn es überall raubt. Aber es beißt nichts, gar nichts, null. So, jetzt kommen wir alle mal ein bisschen runter. Jetzt genießen wir mal ein bisschen die romantische Stimmung am Iweg. Langsam aufwachen, die Reise geht weiter. Wir fahren weiter Richtung Süden, Nähe Laholm, zwischen den großen Seen Vennern und Vettern durch. Also nicht durchs Wasser, sondern, ne, ihr wisst schon. So ihr Lieben, Stellplatz ist gefunden. Mit Feuerstelle. Auto steht ein bisschen schräg. Naja, müssen wir heute Nacht mal gucken, wie es funktioniert. Mal ein bisschen Holz zusammensuchen, ein bisschen hacken, ein bisschen klein machen. Ich hoffe, dass es trocknet noch ist. Wenn nicht, gibt es hier halt Rauchzeichen. So. Sieht ja schon mal gar nicht so gut aus. Meine Erdung in Schweden hat nun voll zugeschlagen. Jetzt fahre ich komplett alles runter, werde schön am Lagerfeuer den Abend ausklingen lassen. Also ich brauche noch irgendwas für die Pfanne. Also ich muss heute Abend noch Fisch fangen. Ich muss noch mal raus.
Dann probieren wir nochmal hier an dem Gewässer nochmal kurz auf Hecht und mal sehen, ob das funktioniert. Eben kam mir nur so ein kleiner Hecht. Ich möchte mal ein bisschen größer vielleicht. Mal schauen. So für die Pfanne. Ich glaube, heute Abend gibt es nichts mehr zu essen. Ich glaube, es gibt nichts mehr zu essen heute Abend. Oh Mann. Am geilsten ist mit der Rückhand. Also ich weiß nicht, wie ihr das seht. Aber ich twitche am liebsten mit der Rückhand. So hier. Und dann nur aus dem Handgelenk raus. Ist für mich anatomisch die bessere Wahl. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist. Schreibt mal in die Kommentare. Also ich liebe das nur aus der Rückhand. Probieren wir es hier nochmal in die Richtung einmal und dann gleich weitergehen. Nicht so lange an einem Spot aufhalten, immer schön in Bewegung bleiben. Gerade in meinem oder eurem Alter, so Ü50, immer in Bewegung bleiben. Nie stehen bleiben. Ah, geil, Omade. Jawohl. Guter Fisch. Hängt aber knapp. Ganz knapp hängt er. Uiuiui. Komm rein. Ja. Jawohl. Da ist er. Geilo. Guter Fisch. Oder? Ja. Den kann man sich schon mal gönnen, oder? Wollen wir den heute Abend zubereiten? Leider gibt es in Schweden auch ein Mindestmaß. Leider war er drunter. Also müssen wir was anderes essen. Wie geil ist das? So, jetzt gönnen wir uns erstmal was Warmes. 5 Minuten Terrine. Ja, schmeckt gar nicht so schlecht, wie viele immer denken. Einfach mal machen. Wenn ihr es noch nicht gegessen habt, macht mal Wasser heiß, schüttet es mal drauf. Und außerdem, draußen in der Natur, schmeckt sowieso alles geiler. Also, guten Hunger. So, ihr lieben Schweden-Fans, leider ist das Jahr 2024 viel zu schnell an mir vorbeigezogen. Wenn ihr Lust habt, ich nehme euch natürlich wieder mit. Im April geht es wieder hoch nach Schweden. Wenn euch meine Videos gefallen, dann würde ich super feiern, wenn ihr mir ein kostenloses Abo dalasst. Und wenn ihr kein weiteres Video verpassen wollt, dann aktiviert doch gerne die Glocke. Und wenn ihr Fragen habt, haut es einfach unten in die Kommentare. Ich versuche jeden Kommentar zu beantworten. Dann bleibt mir nur noch zu sagen, bleibt gesund und im April könnt ihr gerne mit einsteigen und wir fahren wieder hoch. Bis dahin, ciao. In the hardest times when dreams are lost, find the strength no matter the cost. Through the tears and through the doubt, hope will always find a route. When you feel alone, just close your eyes. See the light beyond the lies. Feel the warmth within your soul. Oh Mann ey, nicht auszuhalten, verpiss dich.